allerletzte Mal himmelwärts online. Ich weiss, ist schon ein bisschen traurig, gell? Aber dafür könnt ihr jetzt alle wieder in die Kirche kommen, weil da geht es himmelwärts weiter. Live vor Ort bei uns im Kreuzpunkt. Es wäre mega schön, euch alle im Kreuzpunkt zu begrüßen. Sonst sagt einfach mal an Mami und an Papi, wenn sie nicht in den Gottesdienst können, ihr könnt trotzdem kommen, gell? Meldet euch einfach an und kommt zu uns in himmelwärts. Wir freuen uns auf euch. Jetzt starten wir gerade mit dem letzten Mal unterwegs mit dem Mose. So viel ist schon passiert. Wir haben soeben, ja was ist das, 80 Jahre Geschichte zusammengefasst in 8 Episoden. Das passt, gell? 10 Jahre pro Episode. Und jetzt machen wir gerade weiter mit dem letzten Mal Super Mario. Das Mal wieder mit dem Silas. So liebe Kinder, das Mal ist jetzt leider das letzte Mal, was Super Mario geht. Und ich habe gehört, dass es das Mal der strengste Endgegner gibt. Sozusagen der Anführer von allen Endgegnern. Der wird ganz sicher viel strenger sein und ich habe mich ganz sicher enttäuscht. Ich habe ja das letzte Mal gesagt, dass das von letztes Mal der strengste ist. Also, losrennen! Und dort nicht zu fest eure Kräfte verschwenden, weil wir brauchen es noch für den Endgegner. Also, Achtung, ein Tunnel, wo eine Münze drüber ist. Und weiterrennen. Ein Wassergraben. Nochmal ein Wassergraben mit einer Münze drüber. Eine Münze. Nochmal eine Münze. Und ein Wassergraben, wo eine Münze ganz unten ist. Und einsammeln. Und weiterrennen. Eine ganz hohe Münze. Aufgekumpelt. Eine scharfe Rechtskurve. Eine Linkskurve. Weiterrennen. So, jetzt sind wir beim Fuß vom Berg. Nehmt alle eure Kräfte sammeln und sparen sie und nutzen sie richtig. Weil jetzt kommt ja der strengste Endgegner. Er hat 3 Waffen. Eine fliegt im Zickzack, die andere fliegt auf dem Boden, dort müssen wir drüber springen. Und die nochmal andere, die fliegt hoch oben, dort müssen wir uns bücken. Also, zum Aufkommen müssen wir 11 Bergsteiger machen. Ich hoffe, ihr wisst noch, wie es geht. Also, Achtung, fertig, los! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! Gerade noch geschafft! Boah, da Hilfe! Also 35 Mal nur einen Schlag! Und er hat 3 Waffen! Also, Achtung, fertig, los! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, oh, er hat mich abgeschlagen! Oh, Scheibe! Jetzt habe ich alle meine Herzen verloren, aber zumindest ein neues Leben bekommen. Da muss ich jetzt 5 Liegestütze machen, dass ich Eis wieder bekomme. Also, Achtung, fertig, los! 1, 2, 3, 4 und 5! Eis Leben habe ich jetzt wieder. Also, und jetzt wieder hochklettern mit 11 Bergsteiger. Achtung, fertig, los! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 und 17 hoch. Nochmal ein bisschen ablaufen. So, da ist jetzt wieder. Oh, nein, er hat Herzen regeneriert. Jetzt müssen wir noch 20 Mal schlagen. Also, los. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Achtung, da geht von Dübel drüber hoppen. 10. Achtung, da geht vorher Glück abdrucken. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Zickzack, Rakete. Aber. So, und jetzt der letzte Schlag. Oh, gerade noch geschafft. Das ist ganz sicher auch der strengste. Also, das ist der mit dem Super Mario. Wow, so gut. Ich hoffe, ihr habt durchgehabt bis am Schluss, habt alles gegeben und jetzt können wir gerade nochmal alles geben, nämlich das mal nicht zum Gegner besiegen, sondern zum unserem König Jesus die Ehre geben. Wir wollen miteinander einen Lobpreis machen, wir wollen miteinander Musik und singen zu seiner Ehre. Also komm, lass uns aufstehen, lass uns nochmal für ihn alles geben. Nach
heute sehen wir schon den letzten Teil der Geschichte von Mose. So viel hat der Mose erlebt und heute geht seine Geschichte zu Ende. Aber nicht die Geschichte von Gott mit dem Volk Israel, sondern einfach mit dem Mose. Wir werden nachher darum gerade schauen, was dann passiert am Schluss vom Leben von Mose. Und wie ich gesagt habe, die Geschichte vom Volk Israel mit Gott geht aber weiter, weil es wird ein anderer Mann kommen, der die Aufgabe von Mose übernimmt. Und heute ist meine Frage an dich: Weisst du, wer der Mann ist, der ausgewählt worden ist von Gott, um der Nachfolger von Mose zu werden? Weisst du, wie der Mann heisst? Wenn nicht, dann pass heute gut auf, wir werden es miteinander herausfinden. Du gut aufpassen und vielleicht findest du es schon während dem Theater oder während der Geschichte heraus. Und jetzt schauen wir gerade, was in der letzten Zeit vom Leben von Mose passiert ist und wer sein Nachfolger geworden ist. Und ich sage euch, wenn ihr meine Gebote, die ich euch gegeben habe, die ich auf dem Berg Sinai von Jahwe höchstpersönlich bekommen habe, dann wird er euch segnen. Er wird euch Land geben und er wird sorgen für euch und es wird euch nie an irgendetwas mangeln. Und ich sage euch, es wird euch gut gehen bis in alle Ewigkeit. Solltet ihr aber die Gebote, die ich euch heute gegeben habe, nicht halten, dann wird er euch befluchen. Um Generation und Generation und Generation und Generation und Generation und Generation und Generation. Aber wenn ihr die haltet, die er euch gibt, die ich euch gegeben habe, die er mir gegeben hat und ich euch jetzt weitergebe, wenn ihr euch an all die Gebote haltet und treu sind zu diesen Geboten, dann wird er euch segnen, überreich, wird euch zurückholen aus der Verbannung. Aber jetzt habe ich genug geredet, jetzt ist der Moment, ich möchte den Stab übergeben. Joshua, mein treuer Diener, komm du doch gerade vor. Du mal da vorne herknündeln. Ich möchte dich jetzt salben als neuen Anführer vom Volk Israel. Du sollst die ehrenvolle Aufgabe übernehmen. Du sollst auch das Horn, mit dem ich das Volk Israel gerufen habe, wenn ich in das Horn gestoßen habe, haben alle gewusst, dass wir gehen. Das Horn wollte ich dir übergeben. Du, Mose, es ist im Fall schon gut. Ich habe, auf meiner Erkundung habe ich da ein schönes Stück gefunden, das ich dann kann, oder? Okay. Dann kann ich da... Okay. Nicht gewusst, dass wir jetzt einen Hornvergleich machen, aber ja, ich würde dir jetzt doch sonst meinen Stab übergeben, mit dem ich das Volk geführt habe. Du darfst jetzt das übernehmen. Das ist eine grosse Ehre, ist eine grosse Ehre. Ich weiss. Hock jetzt nochmal her. Ja. Jetzt. Nein, halt, stopp, ich muss noch nicht zu weit gehen. Jetzt tue ich euch noch ein Lied vorsingen. Und zwar ein Lied, das ihr euren Kindern beibringen sollt. Und wo ihr dann euren Kindern wieder beibringen sollt, die ihr nie vergessen sollt. Josaphat, du stirbst doch gerade schnell mit, ist gut, sind ihr bereit? Land hören, Himmel los, und er ist gerecht und treu und steht zu seinem Wort. Und was sind ihr? Ihr seid ein falsches Volk, wo keine Treue kennt. Wie dumm und wie blind sind ihr, er ist euer Schöpfer und sorgt für euch. Und seinem eigenen Land, seinem eigenen Volk vergibt er gern. Er nimmt die Schuld von ihrem Land. Amen, Amen. So, jetzt ist der Moment. Ich verlasse euch da. Schön war mit euch. Ciao zusammen. Ciao, Mose. Also Kinder, wir mögen nicht mehr, unsere Knochen sind alt und die Reise die werden wir nicht mögen. Darum geht mit dem Joshua
Nehmt das Geschriebene mit. Er ist von Mose gesalbt und er wird das Volk führen ins Land, das er uns versprochen hat. Geht! Also kommt, gehen wir, hey, da, kommt. Gehen wir da weiter. Also kommt da, gehen wir. Da, voraus, oder? Ich freue mich so auf die Heime. Ja, es ist so anstrengend. Endlich kann ich wieder ins Zimmer. Oh ja, ich freue mich wirklich mega. Die 40 Jahre, die sind so lang gegangen. Das ist einfach alles sehr Hey, der Mose hat ja wirklich so viel erlebt in seinem Leben. Weisst du noch, wie es angefangen hat? Dort ist ja der Mose in Ägypten aufgewachsen und als etwa einziges Kind ist er gerettet worden, weil er ja in den Nil gelegt worden ist, in einem Körbli. Dann ist er am Hof vom Pharao, vom König von Ägypten, aufgewachsen. Stellt euch das mal vor. Dann hat er in die Wüste flüchten, ist von Gott berufen worden durch einen brennenden Dornbusch, der nicht verbrannt worden ist. Dann ist er zurück auf Ägypten und hat dem Pharao gesagt, dass er das Volk Israel ziehen lassen soll. Er hat die 10 Plagen hautnah miterlebt und dann haben sie gehen. Das Schilfmeer hat sich geteilt und es hat zum Beispiel das bittere Wasser ist süß geworden. Er hat noch mehr erlebt, nämlich das Manna, das Brot, das Gott dem Volk Israel geschenkt hat. Und so viel ist passiert während diesen 40 Jahren in der Wüste. Und jetzt ist der Mose 120 Jahre alt gewesen. Jetzt hat er so viel erlebt mit Gott. So mega viel ist passiert. Und jetzt ist die Zeit gekommen, dass jemand anderes der Nachfolger wird. Die Zeit ist gekommen, dass jemand anderes die Aufgabe von Mose übernimmt. Und zwar der Josua. Der Josua ist ausgewählt worden von Gott, dass er der Nachfolger von Mose wird werden. Der Josua war der Mann, der das Volk Israel dann wirklich endlich ins verheißene Land, ins Land Kanaan geführt hat. Wisst ihr noch, ich habe euch mal erzählt, vor vielen Jahren beim Abraham hat Gott ihm verheißen, dass seine Nachkommen, das Volk Israel, im Land Kanaan werden leben. Und jetzt endlich sind wir so kurz vor dran, dass die Verheißung wahr wird. Gott hat seine Verheißung erfüllt. Weil kurz nachdem der Mose Josua sozusagen den Stab übergeben, kurz nachdem der Josua der Leiter geworden ist, sind sie ins Land Kanaan hineingegangen. Gott hat seine Verheißung wahr gemacht. Er hat sein Wort gehalten. So wie es im Psalm 33, Vers 4 steht. Da steht, denn das Wort des Herrn ist zuverlässig. Treu ist er in allem, was er tut. Da steht, das Wort von Gott ist wirklich zuverlässig. Und Gott ist in allem, was er macht und tut, ist er treu. Und das haben wir in dieser Geschichte von Mose gesehen. Er hat dem Volk Israel eine Verheißung gegeben und er hat sie wirklich gehalten und gemacht. Und es ist zwar auf dem Weg, bis die Verheißung erfüllt worden ist so viel passiert. Es ist ja seit dem Abraham viel passiert und im Leben von Mose ist viel passiert. Aber wir dürfen sicher wissen, das, was Gott sagt, das Wort von Gott, ist zuverlässig. Und er ist treu in all dem, was er tut. Das haben wir in der Geschichte von Mose gesehen. Und wir dürfen darum wissen, alles, was in der Bibel steht, ist wirklich wahr, ist zuverlässig. Zum Beispiel steht in der Bibel, dass Gott dich so fest lieb hat. Dass Gott dich so sehr liebt, dass Jesus auf die Welt gekommen ist. Dass Jesus für deine Sünden gestorben ist. Dass er deine Strafe getragen hat. Und wenn du an Jesus glaubst und deine Sünden bekennst, dann werden dir deine Sünden vergeben. Vielleicht fragst du dich jetzt, stimmt das oder stimmt das nicht? Aber du darfst wissen, das Wort von Gott ist zuverlässig. Es ist wahrhaftig. Wir dürfen seinem Wort glauben. Darum darfst du wissen, was in der Bibel steht, ist wahr. Es ist wahr, dass Jesus dich liebt. Es ist wahr, dass Gott dich so fest liebt, dass Jesus auf die Welt gekommen ist. Es ist wahr, dass Jesus für deine Sünden gestorben ist. Und es ist wahr, dass wenn du an ihn glaubst und deine Sünden bekennst, dann vergibt Gott dir gern. Du darfst wissen, das, was in der Bibel steht, das ist wahrhaftig, das stimmt. Es gibt vielleicht Leute, die das nicht glauben oder Leute, die sagen, was in der Bibel steht, das stimmt nicht. Aber du darfst wissen, das, was in der Bibel steht, Gottes Wort, ist wirklich wahr. Und die Bibel ist zwar vor so vielen Jahren geschrieben worden. Die Geschichte von Mose ist vor so vielen Jahren passiert.
Aber du darfst wirklich wissen, die Geschichte von Mose, die ist wahr, das ist passiert, weil Gottes Wort ist zuverlässig und er ist treu in all dem, was er tut. Das finde ich so mega genial. Und jetzt wollen wir noch die letzte Frage vom Tag auflösen. Weisst du noch die Frage? Ich habe dich gefragt, ob du weißt, wie der Nachfolger von Mose heisst. Und ich gebe dir jetzt gerade noch mal ein paar Sekunden Zeit, und zwar 15 Sekunden, wo du noch mal überlegen kannst, wie der Nachfolger heisst. Bist du bereit? Achtung, fertig, los. Schon mal überlegen, wie heisst echt der Nachfolger? Vielleicht kennst du sogar jemanden, der den gleichen Namen hat wie der Nachfolger von Mose. Und noch 3, 2, 1 und fertig. Bist du auf den Namen gekommen, wie er heisst? Der Nachfolger von Mose ist der Josua. Der Josua war der Nachfolger, der das Volk Israel ins verheißene Land geführt hat, wo Gott seine Verheißung wahrgemacht hat. So mega cool. Und wir dürfen wirklich wissen, so wie Gott sein Wort gehalten hat, dass er den Josua und das Volk Israel ins verheißene Land geführt hat, so dürfen wir wissen, das Wort von Gott ist wahr. Ich finde das so cool. Und ich finde, da können wir Gott nur Danke sagen dafür, dass wir sein Wort haben dürfen, wo wir dürfen wissen, es ist wahrhaftig und zuverlässig. Und aus diesem Grund wollen wir jetzt Gott gerade Danke sagen. Darum stand doch gerade auf, dass wir Gott gerade Danke sagen können, ihn loben und preisen, für wie er ist, für wie gut, wie gross. Und dass wir ihm auch Danke sagen für die Bibel, für sein Wort, das wahr ist. Darum lasst uns doch zusammen gerade noch mal ein Lied für unseren grossen Gott singen. Die treibende Kraft in meinem Leben bist du. Darum stehe ich auf, ich strecke mich aus nach dir. Lauf auf dem Weg, wo du gehst, ich komm mit. Vertrau auf deinen Plan, verlass mich ganz auf dich. Ich vertraue dir mein Leben an, du bist der Fels, wo ich drauf stehe. Ich weiss mich ganz in deiner Hand für immer. Ich vertraue dir mein Leben an, du bist der Fels,
gehört einfach alle Ehre. So ist es und so wird es auch immer sein. Und jetzt wollen wir ihm gerade noch mit eigenen Worten Danke sagen. Zu ihm beten. Wir haben das ja immer wieder gemacht und es ist eigentlich ja ganz einfach. Du kannst das daheim auch machen. Man tut einfach wie mit einem Freund mit Gott reden. Lieber Gott, ich danke dir für all die guten Sachen, die wir haben dürfen. Merci vielmals für meine Eltern, die mir Glauben vorleben, wo ich sehen durfte, was Glauben bedeutet. Danke vielmals für das. Amen. Hey, wenn das für dich auch so ist, wenn du irgendetwas hast, wo du Danke willst sagen oder für etwas, wo du möchtest beten darum, kannst du einfach wie mit einem Freund zu Gott reden. Und jetzt machen wir gerade weiter mit dem Basteltipp von der Seele. Heute zeige ich euch nochmal, wie wir ein cooles Kärtchen basteln können, das auch zum Frühling passt und das ähnlich ist wie das von letzter Woche. Wisst ihr noch, wenn man es aufmacht, dann sieht es so cool 3D aus mit den Herzchen und jetzt machen wir eins mit einem Blümchen. Und zwar zuerst könnt ihr eine Vorlage ausschneiden von einer Blume. Ihr könnt eine Tulpe nehmen oder eine andere, aber das ist, glaube ich, am einfachsten. Könnt ihr ganz einfach so eine Vorlage machen und dann könnt ihr mit verschiedenfarbigem Papier die wieder ausschneiden. Wenn ihr die habt, müsst ihr alle in der Mitte falten. Einfach so diese Seite hier überfalten. Und das müsst ihr mit all denen machen. Am besten nehmt ihr 6 Stück, aber ihr könnt auch ein bisschen weniger nehmen, aber mit 6 sieht es dann sicher cool aus. So, alle in der Mitte falten. So, und jetzt noch die 2. Und dann, wenn ihr die alle gefaltet habt, braucht ihr für die Blume dann noch einen Stiel und 2 Blätter. Ihr könnt die in dieser Farbe machen, wie ihr wollt. Am coolsten ist natürlich grün, aber grün konnte ich nicht nehmen. Weil, wisst ihr, im Video, wo wir erklärt haben, wie es mit den Farben geht, wird alles Grüne gelöscht. Und darum habe ich jetzt hier einfach hellgelb genommen für den Stiel und für die Blätter. Und dann nehmt ihr wieder ein dickeres Papier für die Karte und dann das wieder einmal in der Mitte falten. Jetzt habt ihr hier wieder die Mitte, die Kante von der Karte und da könnt ihr jetzt den Stiel draufkleben. Am besten nehmt ihr hier einfach einen Leimstift und dann hier ein bisschen Leim drauf, dass es dann gut auch drauf klebt. Dann die beiden Blätter von der Blume. So. Und da noch das zweite. Die könnt ihr so ansetzen, wie ihr wollt, dass es cool aussieht. Und jetzt nehmt ihr das erste Blütenblatt und dann auf diese Kante könnt ihr da ein bisschen Leim drauf. Und dann das zweite könnt ihr so da oben drauf kleben. Und jetzt könnt ihr immer auf die gleiche Seite da wieder ein bisschen Leim und das nächste Blütenblatt. Die Reihenfolge der Farben könnt ihr so wählen, wie ihr wollt. Und wenn ihr es abwechselnd macht, dann sieht es natürlich mega cool aus. Dann könnt ihr das wieder drauf. Und jetzt noch eine Leim. So, für das da und dann noch für das letzte Blütenblatt. Und jetzt ist die Karte dann schon gleich fertig. Jetzt müssen wir nämlich nur noch an die äußersten Seiten der Blüten auch noch Leim hin tun, dass es dann an der Karte hebt. Und zwar tun wir hier noch eine Leim drauf. Und so können wir es dann hier drauf tun, schön neben die Kante. Und jetzt hier noch eine Leim. Und jetzt könnt ihr das hier drauf drücken. Und jetzt, wenn wir die Karte zusammenfaltet und wieder auffaltet, sieht das so mega cool aus, wie eine wirkliche Tulpe, weil das Blätter so auffaltet. Und das ist ganz eine coole Karte, die ihr jemandem schenken könnt, zum Beispiel auf den Geburtstag oder einfach so einen lieben Gruß für den Frühling. Hey, und jetzt, heute ist ja das letzte Video und darum ist jetzt auch die letzte Challenge von Micha gegen mich. Und ich bin wirklich gespannt, wer von uns beiden endgültig wird gewinnen. Darum bleib unbedingt dran, dass wir gerade sehen, wer gewinnt. Herzlich willkommen bei einer neuen Sendung von Micha gegen Selin. Hey, ihr glaubt es nicht. Es wird spannend. Die Auswertung vom Publikumsbonus ist da und
der hat den Micha gewonnen. Hey, nein, jetzt steht einfach 5:5. Wir sind gespannt, was uns heute erwartet und wer schlussendlich den Pokal wird gewinnen. Hey, wenn wir gerade mal schauen, sind wir gespannt. Heute geht es um die Wurst. Let's go! Hey, ja, die heutige Challenge ist ein bisschen komplizierter. Und zwar haben wir hier vorne dran Becher. Und die Becher sind gefüllt mit Wasser. Und das Ziel ist, dass all die Becher umgekehrt sind. Und man geht einen Becher nach dem anderen und dann muss man probieren, die zuerst trinken und dann die flippen von unten rauf. Also man tut so mit dem Finger von unten gegen oben. Genau. Und heute geht es natürlich um den Pokal. Also wir tun den mal da Alles hin. oder nichts. Das letzte Spiel, jetzt geht es um die Wurst. Ja, alles oder nichts. Genau. Es ist nämlich 5:5. Es ist 5:5. Sind ihr ready? Ah, ja. Also, wir sind gespannt am Mitschauen. Also, Achtung, fertig, los! Der Micha war schneller gewesen. Ah, nein! Du musst anders, Micha. Er darf nicht so stehen. Er muss normal stehen. Nein, wieso hast du das schon? Also, wir haben da eine Kommunikation gehabt. Nein! Micha hat gedacht, Selin hat ein bisschen Mühe mit diesen Bechern. Komm, steh da. Micha hat schon einen, der steht. Nein! Selin, das sieht gut Komm mit aus. zurückgehen, das ist gar zu lang. Ja, so! Ja, ja. Also. Ja, aber ja, Selin nein! hat schon den zweiten. Und? Nein, Selin hat den dritten. Oh, jetzt kommt's. Und Achtung, Achtung. Selin. Nein! Scheiße! Wir sind beide bereit. Ja, das ist genau. Na komm, stopp! Da haben wir's. Ganz knapp. Freaking Sekunde! Knapp. Ganz knapp. Aber wir haben den Gewinner. Und zwar Selin. Woo! Hey, Selin, ja, für Danke, dich der danke, Pokal. danke. Ja. Wir haben den Sieger Oh. von Micha gegen Selin. Ja, das war jetzt Ja. das letzte Mal. Gewesen. Schlecht. Sehr schön gewesen. Wir verabschieden uns aus unserem Studio und sehen uns leider nicht. Live vor Ort. Live Genau, vor Ort, kommen am genau. Sonntag, dort sehen wir sich wieder. Ciao. Ciao zusammen. Ciao.